Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Part 57 vom Minecraft Let's Play. Ja, ich habe noch ein paar Sachen gebaut und ich würde sagen, wir schauen alles noch einmal an. Vielleicht ist es das letzte Mal, wo wir das Zeug sehen. Melonenfarm. Es sind schon recht viele Melonen gewachsen jetzt. He? Und das ist auch geil geworden. So. Gehen wir rein. Eben, ich kann noch etwas bauen. Jetzt seit dem Lava-Part und es verlangt immer mehr Leute als neues Let's Play. Und ja, schauen wir mal. Der Lift. Ist eine Aussicht, Lapis Lazuli Blöcke, Feuertreppe. Ja, gehen wir doch da runter. Ach. Ja. Das wird wahrscheinlich jetzt sein. Und ja, jetzt, aber was ich mich trotzdem freue, dass ich es auch in den sechs Parts sind so jetzt eigentlich gewesen, auch nur in so kurzer Zeit geschafft habe, das zu machen, was ich eigentlich wollte erreichen, nämlich schön belebte Hühnerfarm. Und wie man da sieht, habe ich das gut erreicht. Also, wenn ihr die letzten paar Videos von Maxitus schaut, dann werdet ihr wahrscheinlich schon ein bisschen einen Unterschied sehen. Da liegt hauptsächlich an meinem speziellen Gerüst da, das ich da gebaut habe. Komm. Und ja. Dann würde ich sagen, hole ich noch schnell die Eier und nachher schauen wir alles noch einmal an und zeige ich euch da, was ich noch gebaut habe. Und nachher würde ich sagen, irgendwann ist mache ich vielleicht noch ein bisschen etwas und nachher fangen wir irgendwann ein neues Let's Play an. Vielleicht. So, noch einen Blick in die Hühnerfarm werfen. Ein bisschen Eier verschiessen. Und so. Jetzt kommen wir zu dem, was ich gebaut habe. Das ist da hinten. Ja. Ich habe natürlich nicht gecheatet, alles so gemacht mit dem, was es noch hatte. Oh, das wollte ich noch machen. Aber ich habe es vergessen, sorry. Ich jetzt halt mal schnell ein schönes Fehler so. Das ist das Ding. Und da hinten geht es noch mit runter. Ja. Und ich habe jetzt extra nicht Lava genommen auf der Seite, dass mir nicht noch einmal so ein Scheiß passiert wie das letzte Mal, sondern Wasser. Dann würde ich sagen, testen wir es doch mal aus. Ich habe ein bisschen ausprobiert, wie das man es am besten sieht alles, und ich habe herausgefunden, mit FOV 100 ist es etwa am besten. Würde ich sagen, und dann schalten wir noch das Interface aus. Und dann würde ich sagen, ja, testen wir es mal aus. Und ja, schöne Welt gsi und ich weiß nicht, vielleicht machen wir da nachher noch schnell etwas, aber wahrscheinlich nicht. Oder vielleicht auch doch, aber ja. Ist cool gsi. Jetzt zeige ich euch noch das und nachher schauen wir weiter. Ah. Ja, das ist jetzt halt nicht so lang gewesen, die Fahrt, aber da habe ich einfach mal euch noch zeigen. Nachher, ja, geht's da halt hinterher. Dann da vorne, da raus. Und tada! Wunderschön, hä? Ja, das ist es. Das neue Let's Play. Part 1 vom Green Ray Gaming Let's Play. In einer wunderschönen Welt. Der Seed ist Green Ray Gaming, genauso geschrieben wie der YouTube-Name. Da würde ich sagen, ja, ich habe da schon ein bisschen Werkzeug und so gemacht. Für den Anfang, für den epischen Anfang, den ich gemacht habe. Ich habe nur ganz wenig angefangen da und da die Höhle da gebaut. Und dann würde ich sagen, jetzt, da hat es 10 Hühner, das ist geil, darum habe ich mir auch den Platz gesucht. Dann, weil ich wollte unbedingt wieder eine Hühnerfarm machen, so wie das letzte Mal. Und Würde ich sagen, stellen wir die Einstellungen noch wieder richtig ein. Ja, so ist normalerweise. Und da, so. So. Jetzt haben wir da schon ein Ei. Nein, wie fangen wir an? Genau, ich habe schon ein bisschen Stein gebaut und so weiter. Würde ich sagen, ja, ich kann mir natürlich Vorschläge machen, was ich soll machen, aber ja, im Moment würde ich sagen, fange ich einfach mal an mit Standardzeug, ein bisschen Werkzeug und so machen. Zwei Pick... Oh, nein. Ich kann gerade ein paar Pickaxe brauchen, würde ich sagen. Und dann noch einen zweiten Steinschaufel noch. So, Dali. Und dann würde ich sagen, machen wir so, so, so. Und da habe ich schon zufälligerweise Eisen gesehen. Das ist mal ganz geil, oder? Für Anfang da. Gerade an der Oberfläche. Leider nur zwei. Ah, drei. Ha. Shit. Also wirklich, die Oberfläche ist wirklich recht geil, hä? Schon kein schlechter Anfang. Das nicht bis jetzt das Hemd ist wahrscheinlich ein bisschen dunkel, aber ja, komm. So, bauen wir also eine Behausung, bevor die Monster kommen, hä? Und ich würde... Wow, es ist schon spät. Ich würde sagen... Sorry, zum Bauen habe ich Peaceful gehabt, stellen wir wieder auf Easy. Ich würde sagen, ja, habt ihr mein neues Skin gesehen? Neue Staffel, neues Skin, Grüner X5 Skin. Muss ich halt noch ein bisschen ändern, aber für Anfang. Das Hühnli im Baden. Scheiße, es wird Nacht. Wo soll man so ein Häuschen bauen? Also da ist sicher mal hure geil, aber wo genau? Wo? Arg. Ich würde sagen, da vorne. Wow. Da vorne noch mit. Ich muss mir irgendetwas Kleines bauen, einfach. Ach, ist das geil. Shit. Jetzt fast ein bisschen Skyrim Flair. Wunderschöne Landschaft. Ja, das ist schon easy für alle zu Play. Oh Scheiße, der Mond geht schon. Fuck, hey. Hey, kommt Leute, ich baue einfach schnell etwas. Einfach da auf dem Hügel. Das ist schon gut. Nein, komm jetzt. Nein, was mache ich? Ach. Grün Reihhäusli, hä? Würde ich mal sagen. Grün Reihhäusli ist das. Das typisches Grün Reihhäusli. Ah. Nein, nicht wirklich, oder? Ja komm, ich kann jetzt da noch ein bisschen... Sagen wir mal ein bisschen ausbauen. Solange es noch keine Monster kommen und solange ich da auf dem Ding auf dem Dach oben stehe, ist so eh egal. Nein, jetzt haben wir da unten hin können. Nein. Ich würde sagen, ich würde es mit... Ich vertone es wahrscheinlich mit Skyrim-Musik. Hö? Der 2019 spielt jetzt auch Skyrim und die Musik finde ich einfach unglaublich geil. Gibt's doch nicht, wieso kann ich da... Ja, da kann ich nicht platzieren, aber dort nicht. Moment. Ich habe gerade kein Monster in Sicht. Gut, jetzt wird ich gerade ange... Ah, darum, ja, es hat Gras dort. Hm. Ach, hey, was soll da? Es kommt ja eh noch kein Monster. Ich komme mit der erst später. Ah nein, da hinten kommt ja schon ein Skelett und das hinter dem See badet auch schon einer. Er bleibt stehen. Gut. Ja, wenn er nicht näher kommt, ist auch gut, wenn er mich nicht gesehen hat. Dort badet einer, da einer, gut. Dort hat es Zuckerrohr. Aber das war jetzt mal ein richtiger Fail für den Anfang. Aber ja. Jeder Let's Player fängt mal ein bisschen an. Und viele bleiben auch ein bisschen. Geil, er kommt echt nicht hin. Aber das ist gut, dass da schon ein bisschen Hühner hat und so. Das ist genau so etwas, wie ich mir erhofft habe. Aber ich weiß nicht, das ist jetzt ein bisschen blöd da oben. Ja. Da habe ich nie die richtige Aussicht. Genau zwischen den verschiedenen Aussichten. Aber ja, der Part ist wahrscheinlich eh Ja, ich hoffe, wow. Ich hoffe, das kommt gut mit dem Zeug. Und ja, was macht man so am Anfang bei Minecraft? Ja, keine Ahnung, was soll ich machen? Zuerst mal ein kleines Häuschen bauen, würde ich sagen. Dann ein bisschen Nahrung besorgen. Ein bisschen einfach Hühnerfarm bauen und dann, ja, dann, wenn ich dann ein bisschen Zeug habe, würde ich sagen, ein bisschen minen, nachher also. Ja. Das heisst ja Minecraft. Auch aus einem guten Grund. Dass ich nachher ein bisschen Zeug habe, Eisen und so. Ach, schon wieder. Ja. Ja, aber ja, weißt du, wenn kein Zombie oder so kommt, dann. Ah, ist ja typisch. Schnell zumauern, falls doch eins wird kommen. Ach, ach, ah, ah, Doppel ach. Oi noch. Ja. Was könnte ich noch so sagen? Scheibenkleister. Ja, würde ich mal sagen, ach, ich glaub's nicht, wie manchmal ich da jetzt schon gefailt habe mit dem. Oh mein Gott! Vielleicht blende ich einen Counter oder so ein, wie manchmal ich da einen Blockplatzierungsfail mache in den ersten paar Minuten von dem neuen Let's Play. Ja, wie soll ich es eigentlich nennen? Das Problem ist, ich habe dieses schon Let's Play einfach nur LP genannt. Ich bin jetzt, glaube, wieder um zum LP Exodus 19. Wow. Komm, stirb. Geil. Warte, das kann ich gut brauchen, da kann ich morgen ein bisschen fischen. Wow, ein Zombie. Fuck, fuck, fuck. Nein. Wo ist mein Schwert? Stirb doch, wo ist mein verdammtes Schwert? Was macht es da? Oh. So. Ja, der Part ist jetzt, glaube ich, vorbei. Ich weiß nicht, ob ich genau gestoppt habe mit der Zeit. Aber ich würde sagen, wir sehen das im nächsten Part. Ja, ist jetzt halt. Wow, hey, was läuft? Ah! Moment, ich muss jetzt schon schnell killen. Ah, stirb so. Ja, nicht einmal Fäden gegeben, oder? Wo kommen die? Okay, wir sehen uns im nächsten Part. Ciao zusammen, peace! So, bin ich wieder eine Musik angehört, dass ich noch 1,5 Minuten Zeit habe beim Bearbeiten. Ja. Es sind ja schon ein paar Mal Gegner gekommen. Ich kann noch gescheiter drei. Ah. Dort wollte ich eigentlich nicht da. Oder ist es echt noch mit irgendwie? Ist es noch mit draussen ein bisschen erhöht? Oder wieso kommen die da rein? Wow, hey, nicht schon, nein! Ah! Das ist wieder die erste Nacht, wenn du noch kein Bett hast und halbzeit verreckst und kein. Und da habe ich ja noch Hunger, weißt du? Ich kann mich nicht regenerieren, das regt mich am meisten auf. Stirb, fuck, fuck. Komm rein. Oh, jetzt ist der Part eh gerade wieder vorbei. Ja, okay, 1,5 Minuten sind nicht viel. Ja. Sehen wir uns halt wieder im nächsten Part. Peace.